Günter Grass, Kleckerburg. Das ist eines meiner Lieblingsgedichte, zumal ich damit auch eine persönliche, schöne Geschichte verbinde. 2005, Günter Grass und seine Übersetzer, ein Treffen in Danzig, traf sich Günter Grass mit den Übersetzern aus allen Weltsprachen in Danzig fast 3 Wochen lang. Anlässlich des 50-jährigen Erscheinens der Blechtrommeln. Und es war an der Zeit, die Blechtrommeln neu zu übersetzen. Und man tagte morgens bis mittags unter der Leitung von Dieter Stolz und, richtig gerungen, ja, und Helmut Frielinghaus. Und tagsüber zeigte uns Grass, ich war am Rande nur dabei, zeigte uns Grass die Stadt, die Städte seiner Kindheit. Wichtig für die Übersetzer, das Ganze einfach lebendig vor Augen zu haben, was sie denn in ihre Sprachen übertragen sollten. Bei einem dieser Spaziergänge gab es auch ein Foto Grass mit einer Skulptur von Oskar Mazerat. Ja, und diese Spaziergänge oder Ausflüge endeten mitunter an der Ostsee. Und hier ist ein schönes Foto. Die Fotos verdanke ich Jan Menkens. Und hier sieht man, wie Grass seinen Übersetzern erklärt, dass in allen Weltsprachen übersetzt die Ostsee blub, pf, psch macht. Und ich trage Ihnen das Gedicht jetzt vor. Kleckerburg. Gestrichenes Korn. Gezielte Fragen verlangt die Kimme lebenslang. Als ich verließ, den Zeugenstand an Wände vor Gericht gestellt, wo Grenzen Flüsse widerlegen, 6000 Meter über Mief, zu Hause. Der Friseur behauchte den Spiegel und sein Finger schrieb, geboren wann? Nun sag schon wo. Das liegt nordöstlich, westlich von und nährt noch immer Fotografen. Das hieß mal so, heut heißt es so. Dort wohnten bis, von dann an wohnten, ich buchstabiere, Wrisch hieß früher. Das Haus blieb stehen, nur der Putz. Den Friedhof, den ich, gibt's nicht mehr. Wo damals Zäune, kann heut jeder. So gotisch denkt sich Gott was aus. Denn man hat wieder für viel Geld, ich zähle Giebel, keiner fehlte, das Mittelalter holt sich ein. Nur jenes Denkmal mit dem Schwanz ist westwärts und davon geritten. Und jedes Pausenzeichen fragt, denn als ich zwischen Muscheln kleckerte mit Sand, als ich bei Brentau einen Grabstein fand, als ich Papier bewegte im Archiv und im Hotel die Frage in 5 Sprachen, geboren, wann und wo, warum, nach Antwort schnappte, beichtete mein Stift. Das war zur Zeit der Rentenmark, hier nahe der Mottlau, die ein Nebenfluss, wo Forster brüllte und Hirsch Feingold schwieg. Hier, wo ich meine ersten Schuhe zerlief und als ich sprechen konnte, das Stottern lernte. Sand, klatschnass, zu kleckern, bis mein Kindergral sich gotisch türbte und zerfiel. Das war knapp 20 Jahre nach Verdun. Und 30 Jahre Frist, bis mich die Söhne zum Vater machten. Stallgeruch hat diese Sprache, Sammeltrieb. Als ich Geschichten, Schmetterlinge spießte und Worte fischte, die gleich Katzen auf Treibholz zitterten, an Land gesetzt 12 Junge warfen, grau und blind. Geboren wann und wo, warum? Das hab ich hin und her geschleppt, im Rhein versenkt, bei Hildesheim begraben. Doch Taucher fanden und mit Förderkörben kam Strandgut, Rollgut hoch ans Licht. Bucheckern, Bernstein, Brausepulver, dies Taschenmesser und dies Abziehbild, ein Stück vom Stück, Tonnagezahlen, Minutenzeiger, Knöpfe, Münzen, für jeden Platz sein Tütchen Wind. Hochstapeln, leert mein Fundbüro, Gerüche, abgetretene Schwellen, verjährte Schulden,
Batterien, die nur in Taschenlampen glücklich, und Namen, die nur Namen sind. Elfriede Broschke, Simonheit, Kuschnerus, Lusch und Heinz Stanowski, auch Holowetzki, Schopenhauer sind dort geboren. Wann? Warum? Ja, in Geschichte war ich immer gut. Fragt mich nach Pest und Teuerung. Ich bete läufig Friedensschlüsse, die Ordensmeister Schwedennot. Ich kenne alle Jagellonen und alle Kirchen, von Johann bis Trinitatis, Backsteinrot. Wer fragt noch wo? Mein Zungenschlag ist baltisch, tückisch, stubenwarm. Wie macht die Ostsee? Blub, pf, psch. Auf Deutsch, auf Polnisch, blub, pf, psch. Doch als ich auf dem Volksfest müden, von Sonderbussen, Bundesbahn gespeisten Flüchtlingstreffen in Hannover die Funktionäre fragte, hatten sie vergessen, wie die Ostsee macht, und ließen den Atlantik röhren. Ich blieb beharrlich, blub, piff, psch. Da schrien alle, schlagt ihn tot. Er hat auf Menschenrecht und Renten, auf Lastenausgleich Vaterstadt verzichtet, hört den Zungenschlag. Das ist die Ostsee nicht, das ist Verrat. Befragt ihn peinlich, holt den Stockturm her, streckt, rädert, blendet, brecht und glüht. Passt dem Gedächtnis Schrauben an, wir wollen wissen, wo und wann. Nicht auf Strohdeich und Bürgerwiesen, nicht in der Pfefferstadt, ach, wär ich doch geboren zwischen Speichern auf dem Holm, in Striesbach-Nähe, nahe dem Heeresanger, ist es passiert. Heute heißt die Straße auf Polnisch Lelewela. Nur die Nummer links von der Haustür blieb und blieb. Und Sand, klatschnass, zum Kleckern, Gral, in Kleckerburg gebürtig, westlich von, das liegt nordwestlich, südlich von, dort wechselt Licht viel schneller als, die Möwen sind nicht Möwen, sondern, und auch die Milch, ein Nebenarm der Weichsel, floss mit dem Honig brückenreich vorbei. Getauft, geimpft, gefirmt, geschult. Gespielt hab ich mit Bombensplittern. Und aufgewachsen bin ich zwischen dem Heiligen Geist und Hitlers Bild. Im Ohr verblieben Schiffssirenen, gekappte Sätze, Schreie gegen Wind, paar heile Glocken, Mündungsfeuer und etwas Ostsee. Blub, pf, psch. Wunderschön.